Die Leute fragen immer: „Pat, was hast du eigentlich am 20. Februar 2017 gemacht?“ Ich muss jetzt gerade noch schnell posten. Das Wochenende bin ich nicht da gewesen, darum ist auch kein Video gekommen und nichts. Da eine kurze Zusammenfassung. Schlecht. Oh, ich bin sowas von Wir sind gerade bei der Ikea und essen den Hotdog. Schau, richtig geil. Da kannst du jetzt, bei der Ikea gibt es jetzt so Gestell, wo du auf deinem eigenen Balkon oder so kannst einzelne Gemüse pflanzen, zum Beispiel Salat oder so. Da hat extra gerade so Schälchen, mega cool. Wir sind gerade dabei, eine Küche aufzubauen, und ja, es dauert noch ein bisschen, bis sie fertig ist. Lueg, das eine Teil heißt einfach nuttig oder nüttig. Die Sonne geht schon unter, es regnet mega, es ist grusig Wetter. Habe ich schon gesagt? Ah ja, eben, ich gehe noch schnell posten. Ein Gyros kaufen, glaube ich. Das habe ich mir überlegt, hätte ich wieder mal richtig Lust auf ein Gyros. Schauen wir mal. Schau, in diesem Büro sitzt der mit dem Rücken zum Fenster und hat den Bildschirm dort auf. Wenn der einmal während der Arbeitszeit Pornos schaut, dann sieht die ganze Welt. So, heute zum Nacht gibt es dann also Gyros. Das nicht, aber das habe ich auch gekauft. Das ist ein Stückchen Morbier und Weisskrautsalat. Vor allem beim Käse ist es so, dass die Deutschen einfach keinen Käse machen können. Das ist einfach, ich weiß nicht, woran das es liegt, aber der deutsche Käse kannst du wirklich in die Tonne treten und dann bleibt er nur holländischer, französischer, Schweizer oder österreichischer. Und ja, der holländische und der dänische und der deutsche, die kannst du alle irgendwie in die Tonne treten. Die schmecken nicht nach viel, die schmecken vor allem einfach nach nichts. So, das ist jetzt fertig. Schau, es hat Reis, Gemüse, Krautsalat und Gyros. Oh Leute, ich muss euch noch etwas beichten. Das heisst, eigentlich muss ich es nicht beichten, aber ich muss euch etwas zeigen. Ich habe mir eine Spider-App gefangen, aber ich habe jetzt das iPhone seit 2013, seit Februar 2013, das sind nach Adam Riese 4 Jahre, und ich lasse sicher einmal am Tag fallen. Das ist kein Witz, ich lasse einmal am Tag original fallen. Ich habe hier Hülle von Incase und ich sage euch, die hat zwar 30 Stutz gekostet, oder 35 Euro, glaube ich, hat sie gekostet, aber die ist jeden Cent wert gewesen. Jetzt ist es einmal runtergefallen, ein Steinchen drunter, leider der Bildschirm gebrochen, aber ich habe bei iFixit direkt das Reparaturkit bestellt, das müsste morgen Mittag ankommen, das heisst, morgen repariere ich ein iPhone. Ich habe noch nie ein iPhone repariert. Hell yeah!